Es ist ein bisschen knapp, aber es wird schon gehen. Und wie sollen wir dich nennen? Ah, ich weiß schon. Karl der Dicke. Und wir rufen dich, weil da so lang ist, Carly. Ja, Carly, Carly nennen wir ihn. Carly, Carly. Jetzt muss ich mich beeilen. Gebt Acht, dass ihm nichts zustößt. Und warnt ihn vor allen Dingen vor der Katze. Mach ich. Wart mal, kennst du Kätzchen? Oh, Kätzchen. Ja, Kätzchen. Lucifer, böses Tier. Schleicht und faucht, springt und beißt. Zipp, zipp, zipp. So, miau. Das ist Lucifer. Ja, Lucifer, weiß schon.